Es ist ein bisschen viel das Wochenende. Ich habe angefangen einweisen. Ich bin noch mit der Drohne geflogen. Hat gesagt: „Hoi, da bin ich.“ Verkältet, verpfnüsselt. Guten Morgen und willkommen zu dem neuen Vlog, zu dem Wochenendvlog. Hier am Hasenstrick sind Highland Games und meine Eltern haben das ganze Parkieren übernommen. Auf fast allen ihren Feldern wird parkiert. Und ja, die Rindli kommen auch noch weg auf die Alpen. Es ist ein bisschen viel das Wochenende. Und ich halte das alles fest mit dieser Kamera und hoffe, der Vlog gefällt euch und viel Spaß. So, mittlerweile ist es 3. Die Helfergruppe von heute ist eingetroffen und die sind jetzt schon auf dem Weg zu dem Parkplatz, um anfangen einweisen. Es hat zwar jetzt, glaub, noch niemand, der hinfahren will, aber ich glaube, ab dem 4 hat es geheißen, kann man kommen, und ab dem 5 geht es dann los und dann kann es gut sein, dass es um 3 schon Leute hat, die kommen. Auf jeden Fall bin ich jetzt während der Mittagspause noch geschwind daheim gewesen und habe mein Velo noch geholt mit dem Anhänger, damit ich mich da auf dem ganzen Gelände einigermaßen schlau und sicher kann bewegen. Ja, jetzt bin ich da wieder im Haus rein. Ich bin vorher noch mit der Drohne geflogen und habe mir jetzt das Glas von meinem Bruder geschnappt. Es ist vom Brocki, ist keine Ahnung, für was das Werbung macht, aber das ist das grösste Glas, das ich gefunden habe. Ich brauche jetzt einfach mal noch ein bisschen etwas zu trinken. In einer halben Stunde, drei Viertel oder so, gehe ich dann mal schauen, ob es schon anfangen haben einparkieren. Wir sind jetzt gleich schon früher unterwegs, als ich gedacht habe, weil der Kleine auch schon früher wach war. Also er ist selber die Stege drauf gekommen und hat gesagt: „Hoi, da bin ich.“ Wach. Genau. Jetzt gehen wir mal schauen, ob sie schon Autos parkiert haben. Let's go. Ich weiss gar nicht, wann ich das letzte Mal gevloggt habe. Der Kleine und ich sind jetzt hier beim Sandkasten und beim Häusli und da hat er seinen Traktor, wo er kann mit dem Sand spielen und alles Mögliche. Ja, es ist einfach nicht so ideal für den Kleinen, wenn er dann noch so am Auto rumgeht. Darum sind wir da. Aber eigentlich ist es da recht chillig. Ich muss mich über keine Autofahrer aufregen. Erst im Nachhinein, wenn mir es die Leute erzählen dann. Ich glaube, auf der Nacht gehen wir dann wieder zu ihnen schauen. Sie haben ein Sandwich vom Voland und ja, dann gibt es dann wahrscheinlich kleine Sandwich oder etwas zum Znacht. Genau. Oh ja, und was ich noch erzählen, ich hätte gerade die letzte halbe Stunde können einen Fuchs beobachten, der da aus dem Wald rauskommt, Maus geht und wieder rein in den Wald geht. Wahrscheinlich der Junge geht Maus bringen und dann wieder rauskommt, geht Maus. Ich bräuchte eigentlich einen Feldstecher, um zu schauen, ob es dort Junge echt vorkommen oder nicht. Weiterfahren. Das sieht dann fein aus, was alles drin hat. Mittlerweile sind die Autos bis da vorne. Da fahren jetzt einmal raus. Und wir können das schön da vom Küchenfenster anschauen. Halli, hallo, das Wochenende ist für mich, oder ja, eigentlich wirklich für mich, oh nein, viel zu weiss. So, nochmal von vorne. Das Wochenende war für mich ein Reinfall gewesen. Erstens konnte ich nicht viel können, mögen, vloggen, weil ich leider krank war. Yeah. Darum weiss ich auch nicht, ob das Video am Montag rauskommt oder erst am Dienstag oder am Mittwoch. So, jetzt nochmal mit vollem Akku. Also, was wollte ich sagen? Den ganzen Samstag, also gestern, bin ich einfach flach gelegen. Ich hatte mega Kopfweh gehabt, verkältet, verpfnüsselt. Und ich bin heute auch noch nicht so fit, was man mir wahrscheinlich angesehen und angehört. Auf jeden Fall, ja, habe ich dementsprechend nicht mehr geflogen und eigentlich auch nichts anderes mögen machen. Ausser am Kleinen schauen, das ist gerade noch so gegangen, mit Medikamenten und so. Und jetzt ist dann die ganze Sache fertig. Eigentlich müssen wir mal noch mal geschwind mit der Drohne fliegen, wahrscheinlich hat es jetzt am meisten Leute. Aber ich glaube, ich mag jetzt einfach nicht mehr. Und wir sind jetzt heute Abend noch bei meiner Schwiegermutter zum Znacht, weil sie Geburtstag hat. Darum beende ich da jetzt den Vlog, auch wenn es irgendwie nicht so viel Sinn gemacht hat, so einen Vlog zu machen, weil es irgendwie auch nicht so viel zu erzählen gegeben hat. Aber was kann man machen? Wenn man krank ist, ist einfach, liegt einmal nicht so viel drin. Es würde mich mega freuen, wenn ihr Ideen würdet in die Kommentare schreiben, was ihr gerne mal von mir möchtet sehen. Irgendwie. Ich habe so ein paar Ideen im Kopf, was übernächste Woche so ein bisschen können für Videos kommen. Ich weiss noch nicht so recht, was ich soll umsetzen und was euch überhaupt interessiert. Das eine wäre irgendetwas so Sauerteigbrot-Video oder irgendwie meine Favoriten vom Sommer oder irgendwie sonst irgendetwas, keine Ahnung. Was interessiert euch? Schreibt es doch mal in die Kommentare, das würde mich mega freuen. Dann würde ich ein bisschen sehen, was ihr gerne möchtet sehen. Oder weiterhin einfach nur Vlogs, das wäre natürlich auch cool. Dann wünsche ich euch einen schönen Rest der Woche und bis zum nächsten Mal. Tschüss!